Feier, also auf Deutsch Feier, auf Bayerisch Feier, auf Tschechisch Feier, auf Chinesisch weiß ich nicht was zu sagen. Es gibt aber Geburtstagsfeier auch. Falls jetzt jemand interessiert, wir spielen also normalerweise Beschneidungen und Fronleichnausprozessionen. Wir spielen auch Beerdigung das letzte Mal, wie wir gespielt haben. Dreimal haben sie ihn auch verzogen, weil die Leute so glatt haben. Ja, das war nicht so schön. Da haben wir aber nicht so gut gespielt. Und wir spielen auch Hochzeiten und falls jetzt eine G'scheidung und Hochzeit immer von zwei Jahren spielen wir eine Hochzeit für die Hälfte, das finde ich auch ein gutes Angebot für uns. Ja, eine G'scheidung spielen wir für die Hälfte. Ich meine ja, G'scheidung. Ist auch irgendein Spiel für die Hälfte. Der Vorteil ist, bei der Scheidung kannst du mit der Braut machen, was du willst, bei der Hochzeit ist es nicht so gut. Aber es ist jetzt lebensächlich. Oder man kann sich auch einen Hochzeiter kreilen, wenn es einem danach war. Wie ist es dann halt danach? Ja, wie ist es total wurscht. Also wenn er so eine Scheidung drin, Blombehoor hat, einen braunen Angen. Und einen Schweinsbran kochen kann. Schweinsbran kochen kann. Dann kommen wir mal hin. Und ja, meine Ansprüche sind nicht so groß. Aber einen schönen Busen solltest du schon haben. Einen schönen Anschein. Aber sie sollte auf jeden Fall keinen Zwiebelbusen haben. Wisst ihr was eine Zwiebelbusen ist? Wenn du ihn anschauen kannst, kommt der Tränen, weil er so kreisig ist. Aber das ist aber alles relativ. Auch wenn du jetzt da so einen Behandel hast mit so einer Kinnung und da kommt er nicht her mit so einer Kinnung. Der kreiler ist gar nicht. Ich weiß das nicht mehr. Und wenn du jetzt da so einen Schmied hast und sie hat so Wimmerlagürten, der reißt es aus. Verstehst du? Dann musst du alles zusammenbeißen. Verstehst du? Ich komme ja da nicht aus. Aber man zackt's oder so. Man zackt's oder so. Das spüren wir nicht so da. Das spüren wir greiflich jetzt nicht. So. Ich Illte. Und Ihren! � Lieber! Oh, you liar You gotta hold on me right from the start Her dreams so tiny couldn't tear it apart My eyes are chopping, acting like you feel While I kiss the blackbird and my heart stays killed Romeo and Juliet, Samson and Alala Play what we can bet Love the kid tonight I wear a C-Split But it will be a liar And I'll have a kiss Fire Gotta hold on me right from the start Her dreams so tiny couldn't tear it apart My eyes are chopping, I didn't like you feel Love the kiss is never And my heart stays here Me I love the kiss is never Das ist ein Suflux. Auf dem Curry, Grand Chicago. Auf dem Bordel, Baby Childish Sport. Binne Gettel. Binne Gettel! Das ist ein Mordkreis. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute.